Bleibt zu Hause, unterstützt uns, trinkt uns einen Wein, natürlich mit in Austria. Zum Wohl, viel Freude beim Verkostner und bleibt gesund. Also, unterstützt uns, bleibt daheim, trinkt uns einen Wein und wir sehen uns bald wieder. Prost. Bleibt daheim, unterstützt uns, trinkt uns einen Wein aus Österreich. Gesund bleiben, sehr zum Wohl. Ein herzliches Grüß Gott von Eisenberg, bleibst zu Hause, unterstützt uns und trinkt unseren Wein aus Österreich. Bleibt gesund und zum Wohl. Grüß eng, bleibst daheim, unterstützt uns und trinkt unseren Wein aus Österreich. Bleibt gesund, sehr zum Wohle. Liebe Leute, bleibst daheim, bleibst gesund, schaut auf uns und unterstützt die österreichischen Winzer, indem ihr ein bisschen Wein trinkt. Gesundheit und Prost. Bleibt zu Hause und unterstützt uns, trinkt unseren Wein aus Österreich. Bleibt gesund und sehr zum Wohl. Zu Hause bleibt, Wein trinken und einander gegenseitig helfen. Das ist das Gebot der Stunde. Deshalb unterstützt uns und trinkt österreichischen Wein. Sehr zum Wohl, gesund bleiben und Prost. Meine Lieben, wir bitten euch um eure Hilfe in Zeiten der Krise. Bleibt zu Hause und trinkt unseren Wein. Sogar was. Das ist noch immer. Prost. Prost, sehr zum Wohl. Auf die Krise. Auf die Krise, ja. Auf Corona.